Was gibt es Neues bei der Pulsechain? Was ist mittlerweile passiert? Was gibt es überhaupt gerade so für Fragen? Was steht an? Wie weit ist das Ganze? Läuft es gut? Läuft es nicht gut? Und wie kannst du aktuell daran partizipieren? Über diese Fragen bzw. mit diesen Fragen beschäftigen wir uns in diesem Video und ich wünsche dir viel Spaß beim Zuschauen. Falls du Fragen haben solltest, schreib mir einfach per WhatsApp, dann kann ich dir auch so helfen. Hier klären wir und besprechen wir wirklich alles immer nur oberflächlich. Das ist keine Finanzberatung und das sind auch Sachen, die ich einfach selber mache. Und ja, viel Spaß beim Schauen, genieße es. Und wenn du Fragen hast, sei so lieb und melde dich auf jeden Fall bei mir, denn ja, ich habe anfangs auch viele Fehler gemacht und die musst du nicht auch machen, sondern du hast Menschen. Es gibt so viele Leute, die sich aktuell gut mit solchen Geschichten auskennen. Hol dir einen Experten, hol dir einen Profi an die Seite. Und ja, bei den richtigen Projekten bist du mittlerweile ja schon angekommen. Jetzt sollst du nur gucken, dass du nicht wie die meisten Menschen, die einfach nur faul sind, die dann keine Recherche machen wollen, ja, die werden diese Chance halt eben verpassen. Die werden aber auch nicht diese Chance verpassen, sondern die haben auch schon andere Chancen verpasst und werden in der Zukunft auch weitere Chancen verpassen werden. Dementsprechend, wenn du jemand bist, der die Infos haben möchte, dann melde dich einfach bei mir per WhatsApp. Findest du, wie gesagt, in der Beschreibung. Und jetzt reden wir darüber, was hier mittlerweile so alles passiert ist. Beware for Scams, hier sind wir bei der Seite von Richard Heart. Richard Heart kennen wir mittlerweile alle, ansonsten schaut euch die Videos von davor an. Richard Heart ist der Gründer, beziehungsweise der Founder und der Ersteller, der Erschaffer von Hex.com, ja, eine der größten Kryptowährungen, die es überhaupt gibt. Die einzige wirkliche Certificate of Deposit, das heißt die Möglichkeit, dein Geld für dich dezentralisiert arbeiten zu lassen, also über die Blockchain und das ohne dieses Risiko, dass irgendjemand dein Geld irgendwann wegnimmt, was natürlich extremst genial ist, wenn man seine Kohle einfach immer weiter aufbauen möchte, wenn man sein Geld immer weiter vermehren möchte. Ja, darüber aber meinetwegen gerne in einem anderen Video mehr. Wichtig ist, dass man hier immer nur die offiziellen Links nimmt. Die offiziellen Links findet man meistens, wenn man hier auf pulsechain.com geht. Hier findet man alle Sachen immer blau hinterlegt. Das sollte man bitte auch beachten. Ansonsten kann es schnell sein, dass man hier auch seine Kohle verliert. Das hier ist ein Promoted Tweet. Genau, da reden wir aber gleich nochmal einmal kurz drüber. Hier, das fand ich ziemlich interessant. Central Bank Digital Currency. Was heißt das? Zentralisierte Bank, eine digitale Währung, so wie der digitale Euro. Ja, was könnte denn dort falsch laufen? Ja, well, they could just program in your meat rationing limit. Also die könnten es so weit treiben, dass sie uns sagen, ihr dürft jetzt nur so und so viel essen, so und so viel Fleisch kaufen, ihr dürft so und so viel Sprit tanken und auch nur so und so viele Süßigkeiten und so viel Elektrizität verbrauchen, sowohl als auch your Visiting Friends Limit. Also Sachen, wo man sich einfach denkt, so Alter, was ist das denn hier für eine krasse Sache? Beziehungsweise für eine abgespacede Geschichte, komplette Überwachung. Und deswegen ist es so wichtig, dass wir uns hier mit den Sachen beschäftigen, mit denen ich hier dran bin oder mit denen ich mich auseinandersetze. Denn ganz ehrlich, die komplette Überwachung oder die komplette Freiheit, da entscheide ich mich immer für die Freiheit. Denn dass wir am Ende die Regierung zu sagen hat, hey Jakob, du darfst jetzt nur noch 50 Liter tanken jede Woche oder du darfst jetzt nur noch 2 Kilogramm Fleisch für deine Familie kaufen, ist doch verrückt. Ja, so. Dementsprechend ist Richard Heart ja einfach jemand, hier sehen wir einmal Validatoren. Validatoren sind so die Leute, die helfen, das Netzwerk zu bestätigen, dass alles läuft. Kann man auch wie eine Art Server, wie so einen Knoten im Netzwerk, der einfach Transaktionen bestätigt, sehen. Wir haben hier einmal Richard Heart. Hier redet er über die Bridge. Die Bridge ist eine Sache, wo du das Geld, was du hast, was auf einer anderen Blockchain ist, rüber zur Pulsechain bringen kannst. Ja, und wenn die Bridge öffnet, und das ist halt jetzt eben passiert, das kann ich euch gleich auch hier direkt mal zeigen bei Pulse Burn, wenn die offen ist, dann kann auf einmal neues Geld ins Ökosystem kommen. Das ist jetzt passiert und das bringt eben auch dir die Möglichkeit, jetzt hier zu sagen, ey, das ist ein interessantes Ding, habe ich schon viel von gehört oder habe ich jetzt in letzter Zeit mich mehr mit beschäftigt. Das wird den kompletten Kryptomarkt verändern. Da muss ich mit dabei sein. Dann sollte man da auf jeden Fall definitiv drüber nachdenken, irgendwas von außen rein zu bridgen, ne, wie so eine Brücke und kann dann halt hier eben anfangen, hier mit am Start zu sein, ja. So,
Genau, was halt eben krass ist, hier sieht man einmal, wie viel Geld bei der Bridge jetzt schon hier rüber gebridged wird gerade, beziehungsweise gebridged wird in Zukunft. Das ist wirklich krank. Ja, 57 Millionen Dollar. Das kann man sich gar nicht vorstellen. Ja, aber das ist echt crazy. Hier ist Hex, hier ist DAI, hier ist USDC, Wrapped Ethereum, Tether USD, Hedron, Pulse Bitcoin. Viele verschiedene Tokens, viele verschiedene Coins, die hier halt eben rüber auf die aufs Pulse-Chain-Netzwerk kommen. Und das Krasse ist, wenn man hier mal guckt, ja, von diesen 57 Millionen, die da deposited sind erst 32,7% wirklich auf der Blockchain drauf. Das heißt, hier, ja, das hier ist zum Beispiel das Ding nochmal von der Bridge, aber hier diese Coins, wie wir auch sehen können, hat sich Pulse zu Pulse X, ja, Pulse X ist deutlich teurer geworden. Ja, das war davor bei einem 0,25, mittlerweile sind wir schon bei einem 0,31, 1 für 3,19, also du kriegst für einen Puls 3,19 Pulse X. Ja, das war bis vor gestern eigentlich noch 1:4. Dementsprechend ist es natürlich eine coole Geschichte zu sehen, wie sich jetzt hier so die Preise anpassen. Ne? Und das ist halt eben auch das Coole, dass der Richard Hart sagt, dass wie sagt man das so schön, dass Pulse und Pulse X, beziehungsweise der Dollar, der Stablecoin, Dollar etc., ja, der wird auch nur mit einem Dollar gehandelt, weil die Leute das so akzeptieren. Ja, ich sag mal, die Apple-Maus, ja, zum Beispiel, weiß ich jetzt gar nicht, wie teuer die ist. Wir sagen einfach mal 150, 100 Euro oder ja, sagen wir einfach mal 80 Euro. Die wird für 80 Euro verkauft, weil die Leute sagen, yep, das ist mir 80 Euro wert. Ja, so. Und genauso ist das halt eben auch bei Tokens, bei Coins, bei Aktien. Und natürlich aber jetzt ziemlich interessant, wie sich das hier einpendelt, weil wir hier ein komplett neues Ökosystem haben, wo halt eben noch keiner wirklich weiß, wo die Preise hingehen. Ja? Dementsprechend ist es auch cool, hier ganz am Anfang am Start zu sein, denn das sind 4 Tokens, die wirklich von einem Menschen gemacht worden sind, wo man einfach weiß, der hat es nicht nötig, irgendwie irgendwas kaputt zu machen, sondern der hat, der hat es einfach nicht nötig. Der hat genügend Kohle. Der hat Bitcoin angefangen bei, ich glaube, 2011 zu meinen, ja, für 50 Cent das Stück. Und hat damals dafür gesorgt, dass der Bitcoin erstmal zu den 30 Dollar gestiegen ist. Hat dann nicht verkauft, dann war er wieder auf 3 Dollar. Der Bitcoin hat immer noch weiter gemeint, weiter gemeint, weiter gemeint. Also Leute, der Bitcoin ist gerade bei 27.000. Der Typ hat es echt nicht nötig, ja. So, und ja, worüber redet er hier noch? Über gewisse Partnerschaften. Ja, eigentlich so mega Wichtiges gibt es jetzt hier nicht mehr. Was ich euch noch zeigen wollte, war, wenn man hier auf Pulse X ist, das hatte ich euch ja eh schon einmal auch gezeigt. Man kann ja hier tauschen, ne, kann hier seine Tokens und das alles aussuchen. Ja, kann dann hier swappen. Ne, da sehen wir es auch nochmal 1 zu 0,31 und 1 zu 3,23 sozusagen mittlerweile. Wenn wir dann aber gucken auf die Farms, ich natürlich auch ein bisschen was in Farms gesteckt. Hier hat man echt krasse Möglichkeiten, gerade recht hohe Prozente mitzunehmen. Eine APR von 1779%. Das Jahr ist natürlich geisteskrank, wenn wir hier mal gucken. My Balance, ne, 149 Dollar würde man das für 7 Tage drin haben. Hätte man hier 7 Tagen, ja, von seinen 149 Dollar 60 Dollar wieder zurück. In 30 Tagen 476 Dollar gemacht. Das sind aber alles Zahlen, das werden keine 476 Dollar am Ende sein. Das kann ich euch so sagen. Warum? Weil diese Zahlen extrem variieren. Ihr seht das ja hier schon. Also die gehen hoch, die gehen runter. Ja, weil das ist so wie überall. Je mehr Leute sich an so einem Pool hier, Liquidity Pool, beteiligen, desto weniger gibt es letztendlich an Prozenten. Ja, ich sag's mal so, wenn nur ein Typ in Deutschland Getreide verkauft, dann wird der am meisten Kohle machen. Wenn auf einmal 2, 3, 4, 5, 10, 20, 100 Leute Getreide verkaufen, wird der andere immer weniger verdienen, weil ja auch andere mitpartizipieren. Und so ist das halt hier eben auch, dass man jetzt hier am Anfang einfach extremst hohe APRs und APYs mitnehmen kann. Hier zum Beispiel, wenn wir aber mal gucken, My Balance, hier habe ich 700 Dollar jetzt insgesamt auf diesem Account.
Wenn wir da mal gucken auf ein Jahr, gut, ist jetzt nicht der Kracher, aber hier geht es einfach nur darum, dass wir hier nicht mehr Euros sammeln oder mehr Dollars, sondern dass wir diese Coins bekommen. Weil ich möchte nur Coins haben, ich möchte gar keine Euros und keine Dollars haben, sondern ich möchte einfach nur gucken, dass ich mir mein Portfolio weiter aufbaue, weil ich weiß, dass langfristig gesehen, ja, wir könnten mal die Kaufkraft des Dollars eingeben, ja, und da würden wir echt unter Bildern, genau, hier so mal so ein cooles Bild sehen, was uns da einfach mal aufklärt. Leute, was geht hier vor sich, ja? So, das ist doch nicht normal, dass die meisten Menschen das nicht checken, ja? Von 25 Dollar auf eine so geringe, beziehungsweise eine Purchasing Power of $1. Früher hättest du für 26,14 30 Schokoladentafeln bekommen. Ja, 1933 10 Flaschen Bier, ja, für 1991 Dollar aktuell. Und heutzutage kriegst du nicht mal mehr einen Kaffee. Also sind wir doch mal ganz ehrlich, ich habe 5 Euro für eine Flasche Wasser bei Burger King und bei Mc's bezahlt. Wo ich mir auch gedacht habe, so Alter, wo sind wir denn angekommen? Und deswegen ist es so wichtig, sich einfach auch neben den Euros, neben den Aktien, neben den Edelmetallen oder was auch immer man hält, hier eben mit Kryptos, mit dieser digitalen Geschichte was aufzubauen. Denn sind wir doch mal ganz ehrlich, hättest du damals gewusst, dass Ethereum und Bitcoin so durch die Decke gehen wird, ja, hättest du natürlich was da reingesteckt. Wenn ich dir hier sagen kann, ohne Beratung natürlich, dass Puls ein Ethereum ist, was viel, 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 viel krasser ist, ja, was auf Dauer immer weniger wird, bei Puls X genauso, ja, dann bin ich der Letzte, der jetzt sagt, so, ey, da stecke ich kein Geld rein. Aber das ist, wie gesagt, immer was Persönliches. Macht euch selber schlau. Ja, hier seht ihr nur, das sammelt mir hier Kohle, das sammelt mir hier Kohle. Und ist natürlich recht risikoreich, auch so ein bisschen. Das Ding hier ist nicht risikoreich. Das hier hat schon mehr Risiko, weil man halt eben auch nicht weiß, wie sich die Dinger gerade aktuell entwickeln. Ich habe jetzt zum Beispiel 600.000 Puls reingegeben, habe aktuell nur noch 360.000, dafür aber mehr USDC. Ja, so. Also das sind so Sachen, da muss man, wenn man sich nicht richtig gut auskennt, würde ich den Leuten einfach nur empfehlen, macht diesen Pool hier, lasst von all den anderen Sachen erstmal die Finger weg und genau, darüber müsstet ihr dann einfach hier bei Liquidity auf Add Liquidity 2 Tokens auswählen. Wenn wir hier zum Beispiel mal 1 Million eingeben, dann seht ihr alles klar. Diese Millionen Tokens hier müssen genau gleich sein mit dem hier. Ja, also 1 Million davon sind gerade 3,207 Millionen Puls X, damit das ein Gleichgewicht ist. Und deswegen ist es halt eben auch so, dass sich hier was verändert. Ja, denn wenn das Puls auf einmal mehr wert ist als die 7428, dann wird was vom Puls genommen und in USDC gesteckt. Dann steigt mein USDC und sinkt mein PLS, weil mein PLS, mein Puls halt weniger wert ist. Ja, das wollte ich euch eigentlich heute mit auf den Weg geben. Wenn ihr da Bock drauf habt, ich bin mir ziemlich sicher, dass hier noch PLSX Pools kommen. Das war nämlich das, was der Richard Hart auch gesagt hatte. Jetzt habe ich es hier natürlich gerade nicht griffbereit, aber das war gar nicht lang her. Das war eigentlich gestern oder vorgestern, wo er gesagt hat, dass man das Puls X, dass die Bridge funktioniert, ja, und jetzt sozusagen noch Neuigkeiten für Puls X kommen und da kann man natürlich davon ausgehen, dass das erstens natürlich hier diese Farms sind und in Zukunft dann natürlich auch diese Staking-Geschichten, wo man wiederum seine Coins für sich arbeiten lassen kann, um einfach ein passives Einkommen mitzunehmen. Ja, habt ihr da Fragen zu? War jetzt recht breit gefächert, aber wie gesagt, es geht nur echt in die Tiefe rein. Kann man sich stundenlang unterhalten, meiner Meinung nach drüber, weil hier geht es um Geld und hier geht es um Technologien. Hier geht es um ein zukünftiges, riesiges Ökosystem, wo, wie ihr schon gemerkt habt, innerhalb von wenigen Tagen Millionen von Dollar reinfließen. Und ja, ich bin gespannt, wo die Reise hingeht und wünsche euch allen jetzt erstmal einen wunderbaren Tag und viel Spaß beim Anschauen meiner weiteren Videos. Vergesst nicht ein Like und ein Abo dazulassen und ich freue mich von euch zu hören. Bis bald!